Ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir sind Anna und Thierry. Und wir wollen euch heute unser aktuelles Setup vorstellen, denn Erweiterungen sind bereits geplant. Ja, viel Spaß! Und warum dieses? Weil es dieses Fahrzeug nur als Invincible gab und die Farbauswahl war dunkelgrau oder dunkelgrau oder dunkelgrau. Also haben wir uns für dunkelgrau entschieden. Ein 2 Liter Diesel, 204 PS, genug Drehmoment. Fangen wir an, was es gar nicht gibt, nämlich das Dachzelt, was sonst oben drauf kommt. Ein Majolina Grand Tour 360 X Long, korrekt. Und das Dachzelt ist derzeit noch im Winterschlaf. Das können wir euch kurz einblenden. Ja. In weiß und mit üppigen Maßen von, hilf mir kurz, 2 Meter. 2,30 Meter mal 1,40 Meter. Die Matratze ist 2 Meter mal 1,35 Meter. Genau, also üppig Zeit für alle Beteiligten von Globelix dabei. Das Ganze wird auf einen Dachträger von Rhino-Rack befestigt. Das nennt sich Heavy mit Füßen oben. Was mit dem Hardtop verbunden ist, erkläre ich später, wenn man es von innen ausschaut. Vorne ist ein Pioneer NG, ebenfalls von Rhino-Rack, auch mit Füßen, abschließbar. Vorne dran haben wir ein Leitbar von Osram befestigt, was uns den Weg in der Weite erleuchtet. Und hier haben wir eine Dachdurchführung gemacht. Da kommt Strom und Funk. Strom brauchen wir hinten für die Verteilerdose. Da gibt es Strom und Dachzelt. Strom brauchen wir auch vorne für den LED-Bar. Und Funk, das kommt noch. Vorne haben wir eine Rival-Stoßstange anmachen lassen. Die ist wesentlich stabiler als die Original. Die hatte einen wesentlich günstigeren Böschungswinkel und auch noch zusätzlich Platz für eine Winch, für eine Seilwinde. Die ist von Warn. Die kann 4,5 Tonnen ziehen. Wir hoffen natürlich, dass wir es nie benötigen. Bestenfalls, um jemanden aus dem Matsch zu ziehen. Hier oben kann man das aufklappen. Hier ist der Freilauf, damit wir das Seil nach vorne ziehen können. Auf die Stoßstange vorne 2 LED-Scheinwerfer von Osram, die wiederum für die Weite zuständig sind. Von Rival haben wir einen Unterfahrschutz, 3 mm aus Stahl und eine Hohlraumkonservierung, die nennt sich UBS Strong. Dann haben wir noch den Dieseltank ausgetauscht gegen einen 127 Liter Dieseltank aus Stahl. Und jetzt kommen wir zum Fahrwerk. Das ist von Ironman. Das ist ein Load Cell, vorgesehen für konstante Last von einer Beladung, also von 700 Kilo. Man erkennt es vorne an den Spiralfedern, den grünen. Und anschließend hinten an den Blattfedern. Damit ist das Fahrwerk ca. 7 cm höher und erlaubt uns dadurch, das Ganze auf 3,5 Tonnen aufzulasten. Ja, und jetzt noch was zu den Rädern und zu den Reifen. Zunächst einmal eine Spurverbreiterung von 30 mm. Dann Wippefelgen von Delta, Heavy Duty und die Bereifung obligatorisch BF Goodrich. AT in den Abmessungen 265 70 R17, ideal fürs Gelände. Vorne haben wir einen Windabweiser angebracht. Der ist wirklich hervorragend zum Schutz gegen Steine und aber auch für Mücken. Seitdem wir den Windabweiser dran haben, haben wir wesentlich weniger Mücken auf der Windschutzscheibe, was wirklich sehr angenehm ist. Und noch ein Special Feature, das ist ein Lift für die Motorhaube. Weil die Motorhaube so schwer ist, die könnte ich im Normalfall überhaupt nicht aufmachen und so, zack, geht sie von ganz alleine auf. Und natürlich auch wieder
recht einfach zu. Weil, wie gesagt, also das hätte ich ohne diesen Lift nicht geschafft, die Motorhaube auf und zu zu machen. Ja, wenn wir schon hier sind, dann gehen wir noch ein bisschen weiter. Einen Schnorchel haben wir angebracht mit oben einer, ich weiß gar nicht, wie sie richtig heißt, ich nenne sie immer Salatschleuder. Und Thierry kann sicherlich mal sagen, wie sie korrekt heißt. Zyklon. Zyklon, genau. Also ich nenne sie Salatschleuder, beziehungsweise Thierry hatte den Namen und ich fand das ganz praktisch. Ja, die Salatschleuder ist sehr zum, wie sagt man, Unwillen von Thierry dran, weil er sie überhaupt nicht schön findet. Schön ist sie auch nicht. Aber sie ist natürlich gut, wenn wir in Staub oder Dreck oder vor allen Dingen auch, wenn wir dann mal im Sand fahren. Ja, das schützt dann unseren Filter natürlich, weil da wenig Staub und Dreck reinkommt. Und vor allen Dingen, wir können sie dann auch da oben sauber machen. Wie man sieht, sollten wir sie auch mal wieder sauber machen. Für unsere Energieversorgung haben wir noch eine faltbare Solarpaneele. Da haben wir 100 Watt. Und bis jetzt hat das auch ausgereicht. Bis jetzt sind wir allerdings auch nur gereist, wo wirklich immer viel Sonne war. Und diese können wir entweder an unsere Jackery, da haben wir eine mit 500 Watt, anschließen, oder aber wir schließen die, was wir jetzt viel häufiger genutzt haben, wir schließen sie dann hier an die Batterie an mit einem, ja, ich habe vergessen, wie der Schalter heißt, wie der Stecker heißt. Emerson-Stecker, genau. Stecken wir da dran und dann können wir unsere Zusatzbatterie 55 Ampere-Stunden als Zusatzbatterie. Können wir dann laden. Ja, wir haben noch 4 Windabweiser, also für jedes Fenster einen Windabweiser angebracht. Die sind hervorragend, auch im Gelände, weil man dann das Fenster einfach schon mal so ein Stückchen aufmachen kann, ohne dass einen da Äste reinschlagen. Und vor allen Dingen auch zur Dauerbelüftung, weil wir haben ja hier noch 2 Hunde als Mitfahrer. Und da kann man dann wirklich auch mal schön lüften. Kannst ja mal hier ranfahren, da sieht man dann, wie weit man sie aufmachen kann, die Fenster, ohne dass das irgendeiner sieht, und das belüftet hervorragend. Dann haben wir hier noch für unsere vierbeinigen Mitfahrer eine Hundebox. Die hatten wir damals schon von Dogstyler gekauft, weil die eine passive Sicherheit für die Hunde bietet. Das heißt, wenn im Falle eines Unfalles, sollen die hier gegen den Schaumstoff fliegen und dann nicht ganz so verletzt werden. Heutzutage gibt es da schon ganz viele andere Hersteller, die das nachgebaut haben. Die sind dann auch wesentlich preiswerter. Hinter dem Fahrer die Kühlbox. Der Name steht drauf, 45 Liter. Eigentlich von beiden Seiten zu öffnen. Das heißt, von innen kommen wir auch dran und auch von außen natürlich. Auf 12 Volt Basis. Stecker ist unten. Dann noch hier ein Anschluss, wichtig. Das ist der Kompressor. Hier können wir dann die Luft aus dem Reifen lassen bzw. wieder aufpumpen anschließend. Und weiter vorne ein Feuerlöscher. Auch da hofft man, dass man nie braucht, aber für alle Fälle ist vorhanden. Jetzt unser Kofferraum, die Basis, ein Hardtop von ARB, nennt sich Touring, in Wagenfarbe lackiert und mit Glas hinten, damit man noch nach hinten schauen kann. Aufmachen und schauen. Und jetzt machen wir es da unten auf. Ja, da haben wir uns einen Lift einbauen lassen für die Heckklappe, damit ich das Teil auch auf und zu bekomme, weil die ist sauschwer, allerdings auch, glaube ich, mit 200 Kilo belastbar, was natürlich dann wieder einen Vorteil hat. Genau. Der Ausbau mit ARB-Schubladen. Aufmachen. Ganz praktisch unsere Tritte in jeder Höhe. Klein, groß. Aufgeteilt wie folgt. Hier Elektrik, Powerbanks, ein bisschen Batterie. Hier ist die Abteilung Technik. Hier ist die Abteilung Küche. Und auf der rechten Seite ist unser gesamte Bergematerial drin verstaut. Und in der Hoffnung, dass wir sie nie benutzen, haben wir sie trotzdem dabei. Hier sind unsere bunten Bergeboards aus Kunststoff. Ja, ganz wichtig, obendrauf 2 Airline-Schienen. Da können wir diverse Gegenstände da befestigen und verhindern, dass es während der Fahrt auch unterwegs bzw. im Gelände verrutscht. Da ist hinten der Tank, der Wassertank mit 59 Liter Fassungsvermögen. Das hat erstmal gereicht. Das Wasser wird an der Seite geleitet, kommt dann hier durch den Schlauch raus und hier können wir bei Bedarf Wasser ziehen. Unsere Trinkwasserversorgung geht über den Lifesaver. Da kannst du vielleicht ein bisschen mehr dazu erzählen, möglicherweise.
Der Lifesaver hat einen Aktivkohlefilter und einen Nanofilter und deswegen verwenden wir den als Trinkwasser. Und hier unten ist dann dieses kleine Schnuppelchen, da schließt man dann den Schlauch an. Und wenn man das Ganze hier nach vorne zieht, über die Kante, dann kann es passieren, dass dieses kleine, klitzekleine Schnuppelchen hier auch abbricht. Also da muss man sehr vorsichtig sein. Das war das, was uns in Bayern passiert war. Und deswegen waren wir in Bayern ja nochmal zu Lifesaver gefahren und hatten uns hier dieses Teil einfach nochmal als Ersatz geholt. Und jo, jetzt funktioniert es wieder einwandfrei und wir passen auf unser kleines Schnuppelchen auf. Wie zu Hause, man kann nie genug Steckdosen haben. Hier sind es 3x12 Volt Anschlüsse zum Aufladen von diversen Geräten. Und hier der Lichtschalter und Klick, Innenbeleuchtung und wieder aus. Hier unsere Einbauküche. Kann man kurz zeigen. Wir stehen abschüssig und werden sie nicht eingerastet, weil die Schubladen sind natürlich einzurasten, logischerweise. Ja, genau, darunter sind dann unsere Töpfe und alles, was man so zum Kochen braucht. Und dahinter sieht jetzt sehr klein aus, aber da passt doch ganz schön viel an Lebensmittel rein. Also Thierry schafft da immer sehr viel zu verstauen. Und wie man weiß, geht das sehr leicht zu. Kinderspiel. Und jetzt ein Extra für Madame. Zentralverriegelung in der Heckklappe. Etwas vergessen. Der Dachträger ist natürlich an dem Dach, an dem Hardtop befestigt, aber vor allen Dingen an diesen 4 stabilen Bügel. Kommen wir jetzt zum Dachboden, zum Speicher sozusagen. Haben wir selber gebaut. Ganz einfach, ganz primitiv. Eine absenkbare Plattform. Und da haben wir die wichtigen Sachen wie unsere Solarpaneele und 2 Tische. Das ist unser Tire Table. Den haben wir wirklich schon sehr häufig benutzt, weil der doch recht praktisch ist. Der wird jetzt am Rad eingehängt. Den Tire Table kann man entweder vorne so abstützen oder man nimmt die Stütze, was noch wesentlich stabiler ist, und macht die unten am Rad fest. Dann steht nichts im Weg. Dann steht nichts im Weg und der ist wirklich sehr stabil. Logisch, Anhängerkupplung, ein Must-Have, verstellbar. So kann man die Höhe beeinflussen. Ja, wir stellen uns jetzt vor, ich bin hier mitten Offroad in der Wüste und weiß überhaupt nicht wohin mit meiner Teetasse, weil muss sie ja dann mal abstellen. Und ein Special Feature, was wir euch noch nicht verraten hatten, ist natürlich unser Teetassenhalter. Super! Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns gerne einen Daumen nach oben da. Und wenn ihr den Kanal abonniert, dann sehen wir uns bald wieder. Tschüss! Tschüss!